Nadine, das ist Andrea. Hallo. Sie ist dafür verantwortlich, dass mein Skatepark kaputt ist. Und heute spielen wir zusammen Speed Runners. Das ist ein Spiel, wo du musst ziemlich langsam dich vorbewegen. Nicht! Eben, also in dem Spiel musst du ziemlich schnell rennen und die Map wird immer kleiner und der, der zu langsam ist, geht raus und ja. Ich bin das geile Huhn, die Andrea ist die Katze und wir haben noch zwei einfache Bots drin, einfach damit das halt so ein bisschen Competition noch aufkommt. Du musst einfach durchs Level rennen. Einfach durchrennen und nicht sterben. Du kannst Items benutzen und alle komischen Scheiß. Wow! Alter, wieso sind wir so schlecht? Wieso sind wir so schlecht? Schau mal, wie gut die anderen sind. Nein! Oh, fuck, fuck, fuck. Fuck! Hey, im Fall, ich glaube, ich hätte nicht sollen so ein hure fettes Huhn nehmen. Nein! Wir sind alle drei gestorben, jetzt kriegt der andere Punkt. Einfach, der Bot kriegt Punkte. Lach doch nicht so blöd! Also, wir haben herausgefunden, da geht es auf drei. Also, los jetzt zu. Regeln: Wer zuerst dreimal gesamthaft Competition gewinnt, der hat alles gewonnen. Ist das etwas? Ja. Kannst du dir das vorstellen? Martin, was machst du doppel? Ich bin verreckt! Wie blöd schlecht sind wir eigentlich? Was machen wir, wenn nur Bots gewinnen? Ich laufe den falschen Weg! Du bist auch tot! Nein, ich Ah, du lebe hast noch. gewonnen. Ich habe gewonnen. Du hast gewonnen. Also, ich Yes. hab gemeint, du bist auch tot. Fuck you. In welche Richtung müssen wir denn laufen? Ich check's nie. Also jetzt hier durch. Die, wo wir Schau, das schauen. Problem ist, ich achte mich nicht auf mich, sondern ich achte mich auf alle anderen. Das ist mein grosses Problem. Andrea, ich sag's dir. Andrea, ich sag's dir. Andrea, ich sag's dir. Ich sag's dir, ich sag's dir. Hör auf. Nicht, dass du wieder alles gewinnst und am Schluss bin ich der, der alle auslachen. Oh nein! Die gewinnt wieder, die gewinnt wieder, die gewinnt wieder. Wir müssen wahrscheinlich auf 5 spielen, ich sag's jetzt schon. Ah, ich habe so ein Dings, schau. Ein Blowdriller. Hüpf doch, du blöde scheiß Hurenbanane! Gib Gas, Martin. Es ist hure fucking spannend, Andi. Es ist hure fucking spannend. Oh nein, du bist. Komm! Nein, ich habe keinen Boost, ich habe keinen Boost, ich habe keinen Boost. Oh! Und vor allem das Schlimme ist, weil ich vorauslaufe, muss ich irgendwie aufpassen, dass man nicht neu mit reinläuft. Nein, fuck. Nein, fuck! Nein, fuck! Oh, zum Glück versaut sie es. Yes! Nein, du darfst auch nicht gewinnen. Wenn sie gewinnt, hat sie gewonnen. Ha, was für ein super Satz. Du gewinnst, obwohl du nichts kannst. Es wiederholt sich wie im blöde scheiß Katz. So, also, ich glaube, ich finde jetzt auch mein inneres Ich selber. Also, diesmal gewinne ich. Was ist das für ein geiler scheiß Weihnachtsdings? Diesmal schaffe ich es. Ich muss mich einfach auf mich konzentrieren und nicht immer bei dir schauen. Oh, yes. Wieso hat die so? Von wo hat die blöde Kuh den huren Speed gehabt? Hast du das Game schon wieder vor mir verstanden, oder was? Ja, super. Ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Schau die anderen an. Schau sie an. Das gibt's doch nicht. Jedes Mal die gleiche Schisse. Ich will nicht mit dir game im Fall. Mich lachen alle Abonnenten wieder aus. Alter. Schau mal, ich komm dann nicht mehr weg. Das gibt's nicht, das gibt's nicht, das gibt's nicht. Nein, einfach nein, einfach nein. Wir brechen es ab. Kein Bock mehr. Das gibt's doch nicht. Kommt, Dudes, die müssen an mir glauben. Die müssen an mir glauben. Einisch muss es doch der Martin auch fertig bringen, um etwas zu schaffen. Aber es könnte meine Chance sein. Gib Ah, Gas! jetzt hast du mich gekillt. Gib Gas! Yes! Ein Punkt für den MRTN! So, Konzentration einfach. Ich schnurr wahrscheinlich einfach auch wieder einmal zu viel. Was ist das? Nein! Backfired! Nein, Martin, versaus nicht! Versaus nicht! Nein! Schau, die andere kann einfach durch, weil sie genau weiss, wer wo ist. Ah! Du konzentrierst dich wegen dem, sagst nicht mehr, gell? Ja! Nein! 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 Komm, Martin! Komm, Martin! Yes! Ich hab's noch gerettet! Ich hab's tatsächlich noch gerettet! Ich hab's tatsächlich noch gerettet! Nein! Die Welt ist auch mega hure. Oh! Das war von vorher gewesen. Nein! Versau's nicht, Martin! Versau's nicht! Versau's nicht! Versau's nicht! Yes! Nein! Ich habe mich selber rausgehauen. Geht. Schau die geile scheiß hure Hühnli-Verkleidung, Mann. So würde ich gerne amigs in den Ausgang gehen. Wir laufen in die falsche Richtung und zwar beide. Weißt du, ich glaube im Fall, was auch ein mega Faktor in diesem Game ist, ist, ob du die Map kennst oder nicht. Ja, wahrscheinlich schon. Bist du tot? Ja! Nein! Wahrscheinlich verliere ich jetzt gegen Bots. Schau mal, verdammte Scheiße, komm schnell, schnell, schnell. Lauf, du geiler Hühnermann! Lauf, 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 lauf! Hast du gesehen, wie ich geskillt habe? Oh, Und das sind drei Punkte. Motherfucking Winner MRTN. Ja, du hast zwei Punkte, ich habe einen Punkt. He? Ja. Wollen wir doch gerade mal schauen. Wow, geskillt! Und vorziehen. Ich habe, glaube, die beiden Bots schon mal gekillt. Nein, ich habe es versaut. Ich habe mein Item versaut. Und das war so fucking wichtig gewesen. Yes! Blöde scheiß Katz, Mann! Manchmal, wenn du ab der Wand abbounst, bist du einfach schon mal direkt im Arsch. Und wegrennen, und wegrennen, und wegrennen, und wegrennen. Oh nein! So! Komm, Martin! Lauf, lauf, lauf. Nein, jetzt können wir boxen. Und ich sehe nicht, wo die Boxen sind. Ah. Nein, ich konnte nicht können verdammt nochmal kalt machen. Yes, nein, du bist ja noch dran. Verdammte Scheiße. Yes, jetzt hab ich, jetzt hab ich, jetzt hab ich, jetzt! Ich glaube, ich habe einfach müssen reinkommen. Und Vollgas, Boost! Yeah, Kiste, yeah! Kann ich dir schon ein? Nein! Wieso plötzlich alles nur noch wieder so scheiße? Oh, fick, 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 fick! Nein! Sie versaut es auch sehr gut. Und weg, weg, weg. Komm, Martin, jetzt musst du alles bringen. Jetzt. Oh! Ist das schlimm? 2-2, es gibt ein episches Finale. Wie immer, wahrscheinlich verliere ich jetzt und dann spielen wir auf 5. Also wir machen jetzt wirklich direkt auf 5, nicht erst, wenn du nachher gewonnen hast. Okay. Aber jetzt, es sind, wer zuerst 5 Mal gewonnen hat. Mal etwas Neues. Mal etwas Neues. Mal etwas Neues. Oh, wichtig, wichtig. Nein, das zieht mich auch zurück, hast du gesehen? Ja! Wenn der das nicht gemacht hätte, dann wärst du jetzt gerade am Arsch gewesen. Nein, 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 nein. Oh, zum Glück habe ich Boost aufgespart. Zum guten Glück habe ich Boost aufgespart. Nein, fuck, oh, zum Glück gehst du dort in die ganze Fuck-Kiste. Und jetzt ziehe ich davon. Jetzt ziehe ich davon. Da ist noch eine Kiste. Oh, die kommt noch drüber, die kommt noch drüber. Was hast du für ein Item bekommen? Nichts. Da, Kiste. Oh, nein, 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 nein! Ich komme immer über die huren Booster weg und dann habe ich nachher keinen, wenn ich bräuchte. Haha, hast du gut versaut, hä? Komm, Hühnle-Mann, komm, Hühnle-Mann. Yes, komm Nein. jetzt, Hühnle-Mann! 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 Jetzt hast du. Yes! So, jetzt muss ich es schaffen, jetzt muss ich es schaffen, jetzt muss ich es schaffen. Oh, voll geil! Ich glaube, ich has, ich glaube, ich has, ich glaube, ich has. Ich glaube, ich has. Boost! Yes! Scheiße! Aber ich Fuck sehe, wie yeah. ich dich gerettet habe. Nein. Wer ist vorne? Es ist der geile Hühnermann. Komm, Hühnermensch, komm! Nein, nein, nein. Oben durch. Boom! Und ein Kistchen bekommen. Und ein Kistchen bekommen. Ich bin umgekehrt. Da kommt noch eine zweite Kiste. Kiste! Yes! Kiste! Yes! Und ab! Was? Du hast schon beide gebasht. Und Martin profitiert davon, dass er eben hinten ist. Ah, come on. Also Martin, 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 Martin. Ich liebe mein Hühnchen im Fall. Der ist besser wie Tackle. alles andere. Oh nein, nein, nein! Fuck, fuck, fuck. Lauf, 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 lauf. Hühnermann. Und los! That's it. Ha, der Andi hat falsch gedrückt. Ich Was hab's hab ich sofort ausgenutzt. Keine Ahnung, du hast irgendwas gedrückt, das nicht geht. Nein! Aber jetzt, komm, häng jetzt da ab. Ja, also gut, nice. Ein Punkt. Yes! Hast du die Skills gesehen? Hast du die Skills gesehen? Nein, jetzt habe ich es versaut. Aber wir haben die anderen. Einen haben wir schon mal gekillt. Ach, schon wieder? Yes! Der Drop dort ist wirklich echt Hey, gemein. ich triff sie jedes Mal. 4:2. Das ist das Level, wo du zum ersten Mal geschlagen wirst. Du bist einfach gestorben. Ich versau's. Ich versau's. Jetzt gewinnt der Bot. Ich versau's. Konzentration und Skill. Konzentration und Skill. Das wäre jetzt wirklich wichtig. Jetzt müssen wir Andrea loswerden. Kommen Dudes, wir rennen zu dritt. Nein! Yes! Andrea schafft's nicht. Andrea ist weg. Jetzt muss nur noch ich überleben. Dann habe ich einen Punkt. Los! Wo bin ich? Ich bin oben rausgekommen, ich hure Volldepp! Also wenn du jetzt nicht allzu dumm spielst, dann schaffst du das, oder? Ja. Ja, okay. Fuck! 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 Ah, die blöde Kack, scheiß Katze! Ich habe nicht mehr gewusst, wer ich bin. Ich habe gerade eine Existenzkrise. Komm, ja, also dann hol doch den dritten Punkt. Aber dann hol ihn jetzt auch. Super, also gut. Jetzt ist 4:3 für mich. Hey, wenn das noch gönnst im Fall, ganz ehrlich, dann erhäng mich an dieser Perücke da. Also, come on! Jetzt sind wir im Zoo. Ich bin sowieso ein sehr Zooliebhaber, von dem her behaupte ich jetzt einfach mal, ich werde hier im Zoo gewinnen. Wieso macht er das? Wieso macht er das? Wieso macht er... Nein! Einfach nein! Ich muss mich mehr darauf konzentrieren, wer ich bin. Wirklich im Fall. Nein, ohne Scheiß. Martin, Tempo! Ja, jetzt komm ich Nein. nicht mehr. Oh, ich hab's geschafft, yes! Jetzt muss ich dann die nur noch abhängen. Jetzt muss ich sie nur noch abhängen. Und dann habe ich's. Bombe! nicht auf. Bombe! Yes! Dandi isch hee, Mann! Dandi isch hee! Aber ich glaube, das könnte es jetzt gerade sein. Das könnte es jetzt gerade sein, wenn ich ein bisschen Glück habe. Yes! Ein Punkt für den MRT. Nein! Fucking, fucking, fuck. Ich habe genau gemerkt, es geht abwärts. Nein, wieso versau ich? Ich will Daumen! Wenigstens versaust du auch. Komm, Martin, komm, Martin, komm, Martin. Und jetzt habe ich. Yes! 2 zu. Oh, jetzt wird es richtig spannend. Wenn ich gewinne, ist es vorbei. Wenn du gewinnst, gibt es noch ein richtiges Finale. Ich laufe in die Kiste, die ich fucking nochmal vorher selber gemacht habe. Ich hure Tobi. Ich habe es versaut. Es gibt tatsächlich ein Finale. Ich habe es nicht mal extra. Du hast voll verpackt gehabt. Du schaffst nicht. Du schaffst nicht. Du bist schlecht. Also gut, also gut, also gut. In dem Fall gibt es effektiv jetzt tatsächlich noch ein Finale. Das kann es doch nicht sein. Wir haben jedes Mal die scheiß Situation, dass der, der hinten ist, noch vorne kommt. Das macht's Und wenn du, spannend. Nein, ohne Scheiß, wenn du jetzt das Game gewinnst, Spielst du nicht mehr mit? nein, dann spiele ich nicht mit dir. Dann wirst du vom Kanal gestrichen. Ultimatives Finale, Powerplant. Lauf! Lauf, lauf, lauf jetzt, du blöder scheiß Hühnermann. Zu weit in die andere Richtung. Du hast alle drei mit einmal gefickt. Fuck! Gut, gut. Und Gas! Yes! Komm, Hühnermann, komm, Hühnermann, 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 Hühnermann. Nice. Nein. Nein! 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 Oh nein, fuck. Nein, nein. Du, gell, du hast versaut. Ich komm nicht da Oh, hast du das gesehen? Hast du das Skill-Move gesehen? Oh, tschüss. Ich habe dir extra noch die huere scheiß Dings auf den Kopf gedroppt. Hast du Ja, ich hab's gesehen. Yes! Tschüss, Andi! That's it! Martin gewinnt! Endlich habe ich mal irgendwas gewonnen! So, das ist doch jetzt spannend gewesen und endlich habe ich einmal gewonnen. Trotzdem würde es irgendwie mega schätzen, wenn ich jetzt auch mal ein bisschen so lobgepriesen wird, wie du immer in den Kommentaren. Weil das heißt immer noch, Andi ist lustig, Andi ist besser wie du, Andi ist ja so gescheit. Aber auf jeden Fall, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Ciao. Tschüss! Oh yeah! Fick die Donkey Kong. Hey, der hure Pimmel hat mir einfach verdammt nochmal den Scheisse geklaut da. Sagst du dir, gib ich auf die Schnur, du blöden Aff. Du musst gar nicht so schnell können fahren plötzlich. So, jetzt, wo gehe ich? Links, links gehe ich. Nein, der hat eine Banane. Hau ab mit deiner scheiß Banane. Ja, auch eine Banane. So, gehen wir doch da und. Oh, wer ist jetzt Nummer 1? Wer ist Nummer 1? Sicher nicht mehr der blöde scheiß Gorilla-Sohn. Oh. So, da machen wir Bananenli an. Oh nein, oh nein. Oh.